Hallo DSDS-Fans. Ich war letzte Woche beim DSDS-Casting erst am Dienstag in Jena. Dort habe ich If I Was von Mitch Ure von 1985 und Call Me von Chesney Hawkes von 1991 gesungen. Die beiden Musikredakteurinnen von Grundy Entertainment dort in der Jury wollten dann nicht noch mehr hören, sondern meinten, meine Stimme sei eindeutig zu ungeschult und ein Fall für einen Gesangslehrer. Dann am Mittwoch in Magdeburg habe ich noch meinen dritten Song vorgesungen. Das war Early Winter von Gwen Stefani. Die drei Songs fand ich schon immer besonders interessant, wegen der anscheinend sehr besonderen Motivation zu diesen Songtexten. Ich dachte, man kann auch mit einer besonders individuellen Auswahl besonderer Popsongs mit individuellen Themen punkten. In Magdeburg traf ich dann wieder auf dieselben beiden Musikredakteurinnen, die dann meinten, sie könnten mir nichts anderes sagen als den Tag zuvor in Jena und dass sie mir einfach nicht sagen wollen, was meine Stimme alles kann und was sie nicht kann. Dafür könne ich mir ja einen Gesangslehrer engagieren. Dass man also tatsächlich meine akustische Stimme kritisiert, damit hatte ich nicht gerechnet. Und deshalb singe ich hier jetzt den schon besonders oft für Castings gecoverten Song I Have Nothing von Whitney Houston. Share my love, take me for what I am, 'cause I'll never change all my colors for you. Share my life, I never ask for too much. Just all that you are and everything that you do. I don't really need to look very much further. I don't want to have to go where you don't follow. I won't hold it back again. This passion inside can't run from myself. There's nowhere to hide. So don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare, or must I imagine you there? Don't walk away from me, no. I have nothing, nothing, nothing if I don't have you. You see through right to the heart of me. You break down the walls with the strange of your love. And I say, ooh, yes, I never knew. Love like I've known it with you. Will a memory survive? One I can hold on to you. Über Rückmeldung von euch, besonders aber von diesen beiden Musikredakteurinnen, würde ich mich sehr freuen.